vor seinem löwengarten das kampfspiel zu erwarten saß könig franz und um ihn die großen der krone und rings auf hohem balkone die damen in schönem kranz und wie er winkt mit dem finger auftut sich der weite zwinger und hinein mit bedächtigem schritt ein löwe tritt und sieht sich stumm ringsum mit langem gähnen und schüttelt die mähnen und streckt die glieder und legt sich nieder und der könig winkt wieder da öffnet sich behend ein zweites tor daraus rennt mit wildem sprunge ein tiger hervor wie der den löwen erschaut brüllt er laut schlägt mit dem schweif einen furchtbaren reif und drecket die zunge und im kreise scheu umgeht er den löw grimmig schnurrend drauf streckt er sich murrend zur seite nieder und der könig winkt wieder da speigt das doppelt geöffnete haus zwei leoparden auf einmal aus die stürzen mit mutiger kampfbegier auf das tigertier das packt sie mit seinen grimmigen tatzen und der löw mit gebrüll richtet sich auf da wird's still und herum im kreis von mordsucht heiß lagern die gräulichen katzen da fällt von des althahns rand ein handschuh von schöner hand zwischen den tiger und den leun mitten hinein und zu ritter de laugues spottender weiß wendet sich fräulein kunigund herr ritter ist eure lieb so heiß wie es mir schwört zu jeder stund ei so hebt mir den handschuh auf und der ritter in schnellem lauf steigt hinab in den furchtbaren zwinger mit festem schritte und aus der ungeheuer mitte nimmt er den handschuh mit im finger und mit erstaunen und mit grauen sehen's die ritter und edelfrauen und gelassen bringt er den handschuh zurück da schallt ihm sein lob aus jedem munde aber mit zärtlichem liebesblick er verheißt ihm sein nahes glück empfängt ihn fräulein kunigunde und er wirft ihr den handschuh ins gesicht den dank dame begehre ich nicht und verlässt sie zur selben stunde ende von der handschuh diese aufnahme ist in der public domain